Ohrenmilben gehören zu den häufigsten Ursachen für starken Juckreiz im Ohr. Mit der richtigen Anwendung von Apfelessig lässt sich das Problem gezielt und effektiv angehen. Erstens, woran du Ohrenmilben erkennst. Ohrenmilben lösen bei Hunden einen intensiven Juckreiz aus. Betroffene Hunde schütteln häufig den Kopf oder kratzen sich auffällig oft an den Ohren. Viele Tiere wirken unruhig und reagieren empfindlich auf Berührungen im Kopfbereich. Ein typisches Symptom ist ein dunkler, krümeliger Belag im Ohr. Dieser erinnert optisch oft an Kaffeesatz. Es handelt sich dabei um den Kot der Milben. Gleichzeitig kann ein unangenehmer Geruch entstehen. Wenn dein Hund also besonders streng aus dem Ohr riecht, ist das ein klares Warnsignal. Die Milben selbst sind mit bloßem Auge kaum zu erkennen, doch ihre Auswirkungen sind deutlich sichtbar. Je früher du eingreifst, desto schneller lässt sich die Situation wieder unter Kontrolle bringen. Zweitens, warum ein einfaches Hausmittel so effektiv gegen Ohrenmilben wirkt. Ein bewährtes Mittel gegen Ohrenmilben ist ein Apfelessig-Wasser-Gemisch. Apfelessig besitzt natürliche antibakterielle und leicht saure Eigenschaften. Diese saure Umgebung ist für Milben äußerst unangenehm. Sie stört ihre Lebensbedingungen im Ohr und erschwert ihre Ausbreitung deutlich. Gleichzeitig hilft Apfelessig dabei, Ablagerungen im Ohr zu lösen und das Milieu wieder ins Gleichgewicht zu bringen. Das Ohr wird gereinigt, während gleichzeitig die Grundlage für die Milben reduziert wird. Der Juckreiz lässt nach und die Haut im Ohr kann sich beruhigen. Drittens, die richtige Mischung und Anwendung. Für die Anwendung wird Apfelessig immer verdünnt verwendet. Die richtige Mischung lautet: ein Teil Apfelessig, ein Teil lauwarmes Wasser. Diese Verdünnung ist wichtig, damit die empfindliche Haut im Ohr nicht gereizt wird. Tauche ein weiches Tuch oder ein Wattepad in die Mischung und wringe es leicht aus. Reinige damit vorsichtig den äußeren Bereich des Ohrs. Dabei werden Beläge gelöst und entfernt. Anschließend kannst du eine kleine Menge der Flüssigkeit vorsichtig in den äußeren Gehörgang geben. Massiere danach den Ohransatz sanft von außen, damit sich die Lösung im Ohr verteilt. Der Hund wird danach meist den Kopf schütteln. Das ist in Ordnung und hilft sogar, gelöste Ablagerungen nach außen zu befördern. Wichtig: keine Wattestäbchen verwenden und niemals tief in den Gehörgang eindringen. Damit schiebst du Ohrschmalz tief ins Ohr und kannst für eine Verstopfung des Gehörgangs sorgen. Viertens, die richtige Anwendung. Bereits nach kurzer Zeit zeigt sich meistens eine deutliche Veränderung. Der Juckreiz nimmt ab, das Kratzen wird weniger und der Hund wirkt entspannter. Für ein nachhaltiges Ergebnis wird die Anwendung 1- bis 2-mal täglich wiederholt, bis sich das Ohr sichtbar verbessert hat. Gleichzeitig werden Ablagerungen regelmäßig entfernt, was die Regeneration zusätzlich unterstützt. Ohrenmilben sind unangenehm, lassen sich aber mit einer einfachen und konsequenten Pflege effektiv in den Griff bekommen. Das Apfelessig-Wasser-Gemisch gehört zu den ältesten Hausmitteln überhaupt und überzeugt durch seine einfache Anwendung und exzellente Wirkung. Wenn du jetzt noch wissen willst, wie du mit einem einfachen Hausmittel Würmer und Giardien bei deinem Hund abtöten kannst, dann klick auf das eingeblendete Bild, um dir unser Video dazu als nächstes anzusehen.